wird nachts wach, weil eine dunkle Gestalt in seinem Garten gräbt. Eine Lagerfeuergeschichte von Gruselix. Hallo, setzt euch doch. Macht es euch am Lagerfeuer gemütlich. Dann erzähle ich euch eine gruselige Geschichte. Jack Warren erwachte abrupt. Er war ein Mann in seinen 40ern, von der Großstadt nach Oregon gezogen, um dem Stress zu entfliehen und ein ruhiges Leben zu führen. Es war eine warme Sommernacht, doch er fröstelte. Ein seltsames Scharren drang durch das offene Fenster seines Schlafzimmers. Das Geräusch kam aus dem Garten hinter seinem neuen, alten Haus. Jack schlich ans Fenster und spähte hinaus. Im blassen Mondlicht sah er eine Gestalt, die sich hektisch über den Boden beugte. Eine Frau, die mit bloßen Händen in der Erde wühlte. Jack spürte einen Schauer über seinen Rücken laufen. Wer war diese Frau und was tat sie in seinem Garten? Mit pochendem Herzen stürmte Jack die knarrende Treppe hinunter und riss die Hintertür auf. Als er in den Garten trat, war die Frau verschwunden. Nur ein flaches Loch in der Erde zeugte von ihrer Anwesenheit. Verwirrt und beunruhigt kehrte er ins Haus zurück, unfähig zu begreifen, was er gerade erlebt hatte. In den nächsten Tagen versuchte Jack, den Vorfall zu vergessen, doch die Erinnerung an die Frau ließ ihn nicht los. Er fühlte sich ständig beobachtet, als wäre er nicht allein in seinem eigenen Haus. Einige Nächte später wurde Jack dann erneut von dem Scharren geweckt. Diesmal griff er sich an der Taschenlampe, bevor er nach unten stürzte. Doch wieder war die Frau verschwunden, als er den Garten erreichte. Das Loch war tiefer geworden und Jack glaubte, dass sie nach etwas suchte. Er begann die Nächte Wachen zu verbringen, die Augen auf das Fenster gerichtet. Doch egal wie schnell er reagierte, die Frau war immer verschwunden, bevor er sie erreichen konnte. Das Scharren wurde für ihn zu einem unheimlichen Ritual, das seine Nächte beherrschte. Eine Woche später, mitten in der Nacht, hielt Jack es nicht mehr aus. Das Scharren war lauter als je zuvor. Er schlich sich leise in den Garten, die Taschenlampe fest in der Hand. Die Frau war wieder da, ihre Bewegungen verzweifelt und gehetzt. Diesmal rief er nicht, sondern trat vorsichtig näher. »Wer bist du?« flüsterte er schließlich. Die Frau hielt inne, drehte sich langsam um und sah ihn mit leeren, durchdringenden Augen an. Ihr Gesicht war blass und eingefallen, ihre Augen wirkten wie zwei dunkle Löcher. Plötzlich spürte Jack eine eisige Kälte, die ihn durchdrang. Bevor er reagieren konnte, löste sich die Frau in Luft auf, als wäre sie nie dagewesen. Jack stand allein im Garten, das Herz rasend vor Angst und Verwirrung. Nach dieser schrecklichen Begegnung wusste Jack, dass er handeln musste. Er nahm eine Schaufel und begann an der Stelle zu graben, an der die Frau immer wieder auftauchte. Seine Hände zitterten und der Schweiß lief ihm über das Gesicht, doch er konnte nicht aufhören. Stunden vergingen, bis er auf etwas Hartes stieß. Er legte ein altes, vergrabenes Skelett frei. Die Knochen waren vergilbt und morsch. Ein grausiger Anblick, der ihn mit Entsetzen erfüllte. Wer mochte das sein? Und wie lange lagen die Knochen schon hier? Er musste die Polizei rufen. Jack griff zum Telefon und wählte die Nummer der örtlichen Polizei. Er schilderte ihnen, was er entdeckt hatte, und bat um Hilfe. Die Beamten, Officer Martinez und Officer Green, waren schnell zur Stelle. Als sie den Garten betraten, starrten sie auf das freigelegte Skelett und die aufgewühlte Erde. »Wir müssen den Bereich absperren und Forensiker herholen«, sagte Officer Martinez und zog das Absperrband aus dem Kofferraum ihres Streifenwagens. Während die Ermittlungen im Gange waren, konnte Jack nicht aufhören, an die Frau zu denken. Wer war sie?
Und warum erschien sie ihm immer wieder? Die Forensiker arbeiteten die ganze Nacht hindurch und identifizierten die Knochen als die sterblichen Überreste einer Frau. Jack sah zu, wie die Polizei die Überreste sicherte und abtransportierte. Er fühlte sich leer und erschöpft, doch eine gewisse Erleichterung machte sich in ihm breit. »Wir müssen weitere Nachforschungen anstellen, um herauszufinden, wer diese Frau war«, sagte Officer Green. »Bis dahin sollten Sie vorsichtig sein.« Jack nickte und kehrte ins Haus zurück. Die Nächte waren stiller geworden, doch der Gedanke an die Frau ließ ihn nicht los. Wer war sie? Und warum hatte sie ihn zu ihren sterblichen Überresten geführt? Einige Nächte vergingen und das Scharren blieb aus. Jack konnte endlich wieder ein paar Stunden Schlaf finden, doch er wusste, dass die Geschichte noch nicht zu Ende war. Die Ruhe fühlte sich trügerisch an, als ob sie nur die Ruhe vor dem Sturm wäre. Eines Abends, als er sich gerade zum Schlafen hinlegen wollte, hörte er ein leises Klopfen an der Tür. Vorsichtig öffnete er sie und sah zu seiner Überraschung niemanden. Doch ein leises Flüstern drang an sein Ohr und ein Schauer lief ihm über den Rücken. Als er wieder einschlief, hatte er einen intensiven Traum, in dem er eine Frau sah, die panisch die Treppe in seinem Haus hinunterlief und ein Mann hinter ihr her war, der sie einholte, bevor sie die Tür erreichen konnte. Er zog sie an den langen Haaren zurück. Bevor sie schreien konnte, hielt er ihr den Mund zu, während sie sich verzweifelt wehrte. Der Mann war stärker und er schlug sie bewusstlos. Anschließend schleifte er sie in den Keller, knebelte und fesselte sie mit Panzertape an das Treppengeländer. Als sie erwachte, riss sie die Augen auf und wollte schreien, aber sie brachte keinen Ton heraus. Ihr kamen die Tränen und sie weinte bitterlich. Der Mann saß neben ihr auf einem Stuhl, sah sie empathielos an und schüttelte nur mit dem Kopf. »Was hast du dir nur dabei gedacht, Diane?«, sagte er durch die Zähne. Sie weinte bitterlich und schüttelte mit dem Kopf. Eine um Gnade flehende Geste. Dann stand er auf, nahm sich einen Zimmermannshammer von der Werkbank neben der Treppe und ging auf die Frau zu. Sie strampelte verzweifelt mit den Beinen und schrie gedämpft durch das Klebeband unter Tränen. Der Mann nahm keine Notiz davon, stellte sich vor sie, holte mit dem Hammer aus und schlug ihr damit den Schädel ein. Das Blut spritzte ihm ins Gesicht und auf seine Kleidung. Sie hing regungslos am Geländer. Als sie den Hammer wieder aus dem Schädel ziehen wollte, erwachte Jack schreiend und schweißgebadet aus diesem Albtraum. Er musste sich kurz sortieren. Dann wurde ihm klar, dass ihm gerade der Mord an der Frau aus dem Garten offenbart wurde. Er bekam am nächsten Nachmittag einen Anruf von der Polizei. Der Polizist teilte mit, dass es sich bei den Überresten um die Frau des Vorbesitzers seines Hauses, Richard Wilkes, handelte, der schon damals als verdächtig galt, man ihm aber wegen nicht vorhandener Leiche nichts nachweisen konnte. Der Name der Frau war Diane. Der Fall würde jetzt neu aufgerollt werden. Man hatte Wilkes schon festgenommen. Jack war erleichtert. In der darauffolgenden Nacht erwachte Jack erneut, diesmal nicht vom Scharren, sondern von einer eisigen Kälte, die den Raum erfüllte. Er setzte sich auf und sah die Frau am Fußende seines Bettes stehen. Ihr Gesicht war friedlich und in ihren Augen lag eine unendliche Traurigkeit. »Danke«, flüsterte sie, bevor sie sich langsam in Luft auflöste. Jack spürte eine tiefe Erleichterung und wusste, dass sie nun endlich Frieden gefunden hatte. In den folgenden Wochen kam Jack wieder allmählich zur Ruhe. Er pflanzte Blumen im Garten über die Stelle, an der er die Überreste Diane Wilkes gefunden hatte, als Zeichen des Respekts. Richard Wilkes wurde aufgrund der erdrückenden Beweislast verurteilt. Der 76-jährige Wilkes würde das Gefängnis nicht mehr lebend verlassen.
Jack lebte weiter in dem Haus und pflegte den Garten mit Hingabe. Die Blumen blühten prächtig und erinnerten ihn an die Frau, die ihn durch diese mysteriösen Nächte begleitet hatte. Die Geschichte blieb in der Nachbarschaft nicht unbemerkt, aber für Jack war es eine persönliche Erfahrung, die er in seinem Herzen trug und niemals vergessen würde. Ach, keine Panik, nur ein Kaninchen. So, das war's. Ich hoffe, euch hat diese Geschichte gefallen und ihr konntet euch ein wenig gruseln. Bis zum nächsten Mal.